Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. The funky beat. So, und damit hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem kleinen Stream am Mittwoch am 8:30. Ich probiere meistens so um die Zeit irgendwie zu streamen. Ja, und normalerweise sollte jetzt hier der Chat eingeblendet sein, hier auf der Seite hier sollte irgendwo der Chat sein, aber es funktioniert nicht. Zum Kotzen. Mann, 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 es funktioniert nicht. Egal, scheiß drauf. So, ich muss jetzt schnell hier, ja, hier hinter meinem Laptop und da muss ich jetzt noch schnell den Chat drauf bringen. Das probieren jetzt so schnell wie möglich zu machen, dass ich euch nicht langweile. Ja, so, und ja, wie ist denn eure Woche gewesen? Wie ist es gegangen? Habt ihr eine gute Woche gehabt? Ich hoffe, es sei gut gewesen bei euch. Oh, nice, Apex. Was, Apex? Was ist der Apex? Also, ich streame nicht Apex. So, was soll ich noch sagen? Moin zu Barbie LP, Veritox, hey, Noelia, hallo, AJ, bei Jüre. Ja, moin, ich verstehe nicht, was du willst sagen. Sky, Tax Revenge, moin. Also, auf jeden Fall an alle, die da im Chat schon sind, hallo miteinander. So, gucke schon das Video vom Top 10 Erich. Ja, oh shit, ich war hure überbelichtet gewesen gerade. Holy shit. Also, wenn ich so mache. Spaß, passiert einfach nichts. Also eigentlich sollte hier auf der Seite jetzt der Chat sein. Wieso funktioniert jetzt der Scheißdreck nicht? Zum Kotzen. Egal. Ich probiere jetzt den Chat einfach so ein bisschen so zu sehen. Also, wir ziehen uns einfach einmal. Also, das erste Video, das ich weiß, ja, ich weiß, dass der Top 10 Erich ein Video upgeloadet hat. Der Top 10 Erich ist jetzt der Dude, den habe ich in meinem neuen Video angesprochen gehabt. Top 10 Erich. So, über den habe ich in meinem letzten Video geredet. So, ich muss da noch umschalten. Hier, zack, zack. So, über den Top 10 Erich, also hier, der Kanal, der Dude, er gibt sich hure Mühe bei den Videos, alles sehr, sehr geil. Er vermittelt, also wirklich ein guter Kanal, gute Videos. Seisler Gang am Start, hallo alle Seisler, nice, nice. Habe eine super Woche gehabt, aber viel Freude, die erste Landdemo, Klimademo am machen. Also, wie Mensch, also machst du gerade eine Klimademo oder wie? Ah, das Lionel, können wir vielleicht auch noch uns einziehen, auf jeden Fall. Luke, dumme Sau, lol. Ja, wie geht's, Apex? Mir geht's gut. Nice Woche gehabt, hure stressige Woche gehabt allerdings. Und ich hoffe, dass wir jetzt hier einen nice Stream starten, genau. Ich bin heiß auf den Stream, wirklich, also letzte Woche der Stream unglaublich geil gewesen, was da alles zusammengekommen ist, wie viele Leute mir zugeguckt haben, wie viele Leute, die am Start waren, ey, Ehrenmänner und Ehrenfrauen, sehr, sehr geil gewesen. Und jetzt würde ich sagen, ziehen wir uns doch mal das Video hier ein. Ja, moin, es zeigt anders, ob ich es schon gesehen habe. Hast du noch nicht mal gesehen. So, das Thumbnail, oh, das ist schon mal vielversprechend. So, okay. Also, es heisst hier 14 zum schnellen Schweizer YouTube-Erfolg. Also eventuell bin ich drin, weil der Sir Vlog hat das Video vorgeschlagen und eventuell bin ich in dem Video drin. Ich weiß es noch nicht. Ja, ich bin mal gespannt, weil ich habe ja ihn in meinem Video so ein bisschen, ja, ich habe ihn so ein bisschen angesprochen, kurz, aber es ist ja. Halb so wild gewesen, das Ganze. Mark oder Paris? Ganz klar. Der Markus Galaxus, aber der Paris ist nicht böse, ist nicht da mühsam. Der Mark kommt nicht. Der Mark kommt diese Woche nicht. Der ist irgendwo auf dem Schiff und macht der da hier. So. Oh. Genau so. Genau so ist er gerade auf dem Schiff und macht so. Bitte alle vom Unge übrig kommen. Ja, auf jeden Fall. Gott, Deckel nochmal. Wir streamen aber länger als der Unge wahrscheinlich. Oh! Veritox HD, 1 Franken Spende. Ich habe es im Chat gesehen, hier live. Jetzt kommt es wahrscheinlich hier im Stream irgendwo eingeblendet. Also es müsste jeden Moment kommen. Ja, scheiß drauf. Wir fangen jetzt einfach mal an. Mit dem Stream. Mit dem Stream, mit dem Video. So, ich bin jetzt ready. So, hei, hei. Jetzt noch hier meine Arme ein bisschen hinten krempeln. Jetzt fangen wir an mit dem Video. Let's go. Hey, willkommen zu Top 10 Erich erklärt. Ich bin der Top 10 Erich, der einzige. Wie ist der Sound? Ist der Sound gut? Vom Sound her ist alles gut. Erklärt. Ich bin der Top 10 Erich, der einzige relevante und most entertaining Streamer, YouTuber und Tennistrainer von der Schweiz. Ihr wollt wissen? Top 10 Erich. Also an der Stelle wollte ich gerade mal etwas sagen. Und zwar, ich spiele sehr gerne Tennis und seit ein paar Jahren bin ich wirklich passionierter Tennisspieler. Also Top 10 Erich. Wenn du Tennistrainer bist, dann habe ich wirklich Bock, dass du mir mal eine Tennisstunde gibst. Also, dass du mir mal ein bisschen Tipps und Tricks gibst, wie man so richtig gut kann Tennis spielen kann. Also, weil ein paar Tipps hätte ich schon noch nötig. Also, das ist ja klar, Erich. Auf jeden Fall, so deine Backhand scheint ja schon mal gut zu sein. Bam. Und dann würde ich sagen, machen wir das so. Hä? Wieso? Etwas, was mich jetzt gerade nervt, ist, dass bei meinem Stream es macht einfach nichts. Also, ich sehe hier überhaupt nicht. Es sollte normalerweise so ein Overlay kommen, so wie letzte Woche. Der Veritox HD hat nämlich 1 Franken gespendet, das seht ihr auch im Chat. 1 Franken gespendet, aber es ist nicht so angezeigt gekommen. Was soll das? Ey, das Scheißprogramm, also es ist unglaublich, das ist die ganze Zeit am Umbuggen. Es hat nur ein Problem. Ich muss auf nächste Woche das Programm wechseln, weil normalerweise sollte hier auf der Seite oder Chat anzeigen und so zum Kotzen. Ja, machen wir weiter mit dem Video, machen wir nicht länger aufregen. Machen wir weiter mit dem Video. Was es braucht, zum erfolgreichen Schweizer YouTuber wie der Top 10 Erich zu werden? Dann bleibt dran bei Top 10 Erich erklärt. Ihr fragt euch jetzt sicher: Top 10 Erich, was braucht es, um ein erfolgreicher YouTuber in der Schweiz zu sein? Es gibt drei wichtige Punkte, die man als zukünftiger Promi-Schweizer YouTuber einhalten muss. Punkt 1. Kulissen. Um als Also, etwas muss man ihm natürlich schon lassen. Er editiert sie wieder sehr aufwendig und ich finde es geil gemacht. Also, ich finde, er macht es wirklich geil. Also, ja, das finde ich wirklich niceness. Hä? Ist gekommen? Scheiße! Wieso habe ich es nicht gehört? Habe ich es nicht gehört und nicht gesehen? Ah, Scheiße! Danke nochmal. Es ist angezeigt gekommen. Ja moin. So, nice. Ja moin, ich bin komplett lost. Scheiße. Also, machen wir weiter. Richtiger YouTuber in der Schweiz anerkannt zu werden, braucht man einen richtig coolen Hintergrund. Jüngere YouTuber würden sagen, es braucht eine gewisse Vibe. Nehmt hier dabei einfach euer Kinderzimmer mit eurem Hey! Was ist jetzt das? Wieso bin ich? Ja, also, euer Kinderzimmer. Nur noch kurz an der Stelle. Also, warte schnell, ich muss schnell hier umschalten. Das geht so nicht. Ich muss schnell hier umschalten. Zack. So, jetzt sieht das ein bisschen grösser. Hier. Das da, das Bett, hier. Da schlafe ich nicht drin. Das ist nicht mein Kinderzimmer. Das ist mein professionelles YouTube-Studio, oder? Ist überhaupt nicht mein Studio. Es ist einfach ein Zimmer, das übrig geblieben ist, wo niemand hat gebraucht in dem Haus. Also habe ich es komplett übernommen. Machen wir weiter mit dem Top 10 Erich. Was seht ihr hier zu mir? 90 cm Bett im 19 cm Bett. Ja, ich bin klein. Okay, ich bin ein kleiner Mensch. Und hier. Ist Katze normalerweise drauf meistens. Scheiss mich zwar an, die hure Katze ist immer da drauf. Aber ja, Erich, komm, mach weiter. Hintergrund oder nehmt doch euren Schreibtisch. Aber wichtig beim Schreibtisch ist, dass auf dem Tisch nur ein grosser iMac im Wert von 4000 Stutz steht. Als Nächstes müssen wir noch ein bisschen an dieser Atmosphäre und dem, wie die jungen YouTuber sagen, Vibe schaffen. Ein paar Vibes catchen. Ja, das sind wir schon. Also wir, mit mir, wir meinen nicht so unsere, ja, was soll ich sagen, unsere Crew, klingt ein bisschen komisch, aber so der Marc, der Adi, der Can, der Elia und ich, so mäßig, wir sagen schon oft, das ist ein geiler Vibe. Auch der Vibes kann catchen. Ja, machen wir weiter. Das schaffen wir ganz einfach, indem wir ein Licht hinter uns stellen und das in die Kamera strahlen lassen. Stellt euch vor das Licht und macht ein bis zwei Schritte nach rechts oder links, so, damit ihr einen schönen Lens Flare habt. Und tada, ihr habt eine YouTuber-Kulisse wie ein richtiger Profi. Punkt Nummer 2. Inhalt. Zali zusammen. Vibes! Ah, der Top 10 Erich ist sogar hier im Chat. Erich, Heimatland noch einmal. Ist da etwas nicht gut, oder wie? Hast du nicht gern, wenn ich hier mein schönes Lämpchen gegen die Kamera stelle? Ist das nicht gut, oder wie, Erich? Hä? Hast du da irgendein Problem? Oder hast du das Problem, dass ich so tief in meinen Sitz kann einsitzen kann? Nein, also, und das Bett ist übrigens ein Bett da drin. Kann man nicht anders machen. Und Erich, also du mit dem Erich for President. Digga. Bundespräsident, nicht einmal das sehe ich in dir. Also, nicht einmal Bundesrat, nicht einmal Ständerat, nicht einmal Nationalrat, nicht einmal Gemeinderat, einfach nichts. Du bist einfach nur mit Tennislehrer und du musst mal mir eine Tennislektion geben, Erich. Der Erich ist nämlich im Chat, meine Damen und Herren. Grundsätzlich gilt, immer die Community fragen und nie eigene Ideen bringen. Um garantiert steil zu gehen, bringen ihr am besten die einzigartigen Formate wie Q&A. Wer würde eher Passanten auf der Straße fragen? Ja, okay. Q&A habe ich jetzt in der letzten Zeit das eine oder andere gemacht. Ja, moin. Wer würde eher? Habe ich noch nie gemacht, der Scheissdreck, witzige Straßenumfrage habe ich noch nie gemacht. So. Oder Schweizer Dialektgeschichten. Ja gut, habe ich gesehen, dass vielleicht das Wochenende Dialektvideo mit dem Adi Totoro online kommt. Ja gut. Und probiert nie Videos allein zu machen, sondern immer einen anderen YouTube-Kollegen in euren Videos zu haben. Weil allein bringt man nie etwas her. Genau, meine Damen und Herren, mit anderen YouTube Videos machen, das müsstet ihr machen. Mit anderen Leuten Videos produzieren, meine Damen und Herren. Das ist der Way to go, effektiv. Also, ich würde einfach, ganz einfach mit anderen Leuten Videos produzieren, dann kommen die schon eure Abonnenten immer hin und her schieben. So ein Ding ist das. So, aber ja, Erich, wir müssen es wieder zusammen machen. Spaß. Wer was anderes wie die vorher genannten Themen in einem Video macht, wird es nie auf YouTube zu was bringen. Nie. Punkt Nummer 3. Werbung. Oh, Werbung. Wichtig. Oh. Immer und überall für eure Videos Werbung machen. Und das allerneueste Video immer so anpreisen, als wäre es das Überkrasseste neue Video mit dem überkrassesten Vibe, was es je gegeben hat. Auch wenn es das gerne nicht ist. Und im Video auch immer Leute dazu auffordern, euer eigenes Video zu liken. Am besten noch irgendwie mit einer Like-Challenge oder so. Weil die Leute haben das heutzutage immer noch nicht begriffen mit YouTube-Abonnements und Likes. Darum lieber zwei bis dreimal im eigenen Video sagen. Ah, was? Oh, ich sehe mir da schon ja Pause gedrückt, aber ah, was? Mach auf YouTube Like und abonnieren. Ja, meine Damen und Herren, dann würde ich noch sagen, einfach mal abonnieren und liken, das Stream da hier. Ja, moin. Nee, Spaß. Nee. Also, klar, also das ist natürlich alles komplett ernst gemeint und wir haben wirklich das Gefühl, dass unser komplett alle Abonnenten, dass niemand auf der Plattform weiß, dass man Like muss da lassen. Ja, also pff, wir keine Ahnung von dem. Achtung, jetzt bin ich da nochmal im Hintergrund. Was könnte ich jetzt da kommen? Ich spule nochmal ein bisschen vor, zurück. So, let's go. Sagen. Abonniert doch den YouTube-Kanal, dass ich vielleicht irgendwann noch mal die 10.000 Abonnenten schaffe. Ja, genau, meine Damen und Herren, abonnieren, abonnieren, abonnieren. Das ist die Devise hier. Nie! Und mit diesen Tipps und Tricks von eurem Top 10 Erich kann auch nichts mehr schief gehen. Der nächste Managementvertrag flattert euch bestimmt schon nach einem Monat ins Haus. Der Top 10 Erich freut sich auf die nächste Folge, wenn es dann wieder heißt Top 10 Erich erklärt. Twitch! Danke fürs Zuschauen und immer dran denken, das Video liken und ab. Genau, Erich, erklär mir nochmal, wie Twitch funktioniert, weil dort bin ich komplett raus jetzt. So, jetzt muss ich nochmal schnell hier alles lesen, aber noch kurz Feedback zum Erichs Video, also wirklich nices Video wie immer. Und was soll ich sagen? Ja, du bist einfach, also Erich, ja, muss mal hören, du hast gut erklärt, gut das alles dargeboten, gut haben wir uns in der Ironie beide verstanden. So ein Ding ist das. So, wieder mal ein Livestream. Yes, wieder mal ein Livestream. Yes, Monkey. Jede Woche Livestream am jede Woche. Jorin, Sally, Mika, Siebler, moin moin. Der Till, Sally. Wenn geht's wieder mal Fortnite? Fortnite, ich weiß noch nicht genau, wie das nochmal streamen, aber ich zocke eben selber nicht mehr so viel Fortnite. So, der Le. Also, Erich. Ich kann mal in den Chat schreiben. Ich kann mal in den Chat schreiben. Wisst ihr, oder nervt, oder anders gefragt. Nervt euch das manchmal, oder nervt euch das, wenn YouTuber euch irgendwie sagen, ja, bei 1000 Likes macht der oder der das Video oder das Video. Weil, an so einer Like-Grenze habe ich tatsächlich noch nie gemacht. Ich tue gern irgendwie ironisch nicht sagen, oder, ja, also ironisch. Natürlich habe ich Bock drauf, dass ich Leute abonniere und so, aber manchmal sagen ja so ein bisschen extrem oder in einer extremen Art und Weise, dass wahrscheinlich jeder merkt, dass es ein bisschen ironisch gemeint ist. Das ist so krass ausdrücken. Ja, aber natürlich, ich habe Bock auf Abos. Nee, aber das ist ja klar. So, das nervt. Was nervt? Punkt 5. Random Memes reincutten, weil man sonst nicht lustig ist. Ja, genau. Genau, Erich. Aber das muss schon ja auch machen. Also, da bin ich nicht alleinig. Noelia Schneider, danke für den Franken, die Spende. Hey, ganz, ganz grosses Dankeschön. Ich kann mir bald auch hier mein Bett finanzieren. Aber Erich, meine einzige Frage, die ich dir gegeben habe, meine persönliche Frage, warte, jetzt muss ich für das, muss ich sogar die grosse Cam her haben. Erich, Erich, bitte, beantworte mir die Frage. Hätte schon Bock, einmal mit mir Tennis zu spielen? Einfach mal eine Stunde. Einfach mal eine Stunde Tennis spielen. Unverbindlich. Nice. Nice. Danke für den Franken. Sehr, sehr geil. Merci vielmals. Ja, also Erich, einmal Tennis spielen. Ich bin dabei. Und vielleicht bekommst du dann noch eine heisse Nacht hier in dem Bett hier. Das wäre doch etwas für dich, oder? Heisse Nacht hier. So, 19 cm Bett, das ist geil. Aber geiler. Mir stört es nur, wenn gewisse es etwa fünfmal in 10 Minuten sagen. Einmal kurz pro Video mit einem Witz verbunden ist mir das gleich. Bitte schau mal, dumme Sau lol. Ich kann mir noch schnell dumme Sau lol einziehen, genau. Ja, also, das mit der Like-Zahl und so, bin ich etwa ähnlich, also ja. Würdest du bitte auf das Video reagieren? Es hat jemand geschrieben, das Video ist aber, ich klicke dann auf den Link. Ja, also ich reagiere nur so ein bisschen auf spezielle Videos, nicht auf irgendwelche Sachen und probiere so ein bisschen bei Schweizer Videos beibehalten. Genau, also normalerweise sollten die Schweizer Videos sein, aber es können natürlich auch mal irgendwelche andere Sachen sein, genau. Also was habe ich hier noch so abonniert? Hier, FC Basel vs FC Zürich, Oli Clash featuring Joshua spielt, muss los. Also der Oli Clash ist ein guter Dude. Ja, also was hat der hinter da vorher geschrieben? Ne, soll mal Mo Rich schauen. Mo Rich, kann ich neu gerade einziehen. Mo Rich, komm, Mo Rich, Mo Rich. Überraschungen. Zack. Überraschungen. Hier vor 2 Monaten. Nicht das Neueste. Ja, easy, gucken wir Überraschungen an. Let's go. Let's go. Was ist eigentlich besser? Vollbild oder so halb groß? Was ist besser? Oh, der Top 10 Erich hat hier geschrieben. Also, du weißt schon, dass beim Top 10 Erich, einem 80er Celebrity Tennis Coach, eine Privatstunde 189,90 Franken kostet. Lange da dein YouTube Money. Bitte liken und abonnieren. Ja, Erich, da längt mein YouTube Money knapp aus. Also, ich wäre dabei, ja. Ich wäre dabei, ja. Also, das Video, wo ich über die geredet habe, das hat genug Money eingespielt. Genau. So, dumme Sau. Genau, dumme Sau. Lol, kann ich mir noch einziehen. Genau, let's go. Let's go! Okay, mache Vollbild. Guten Morgen, Sascha, wie geht's dir, mein Unterstift? Also bis jetzt ein komplett random Video. Ja? Hey, ich habe etwas für dich. Fall. Und du magst doch so eine Band, oder? Okay, ich muss beide. Wenn ich das Video noch weiter spiele, dann, oder wenn noch weiter Konzert ist, dann kommt mein Video direkt bei mir blockiert. Ich habe den Mark Galaxy Daniel Diss Track schon gesehen, ja. Ja, Mann, das sind überall. Bist du nicht von dem Mikrofon gekommen, oder? Das ist das Richtmikrofon, klar. Aber Nein, genau, es nimmt ja vorne auf und das ja hinten. Das heisst, du hörst mich raus, wenn ich das schwere Gimbal habe. So. Ja, es ist leider, also ich ziehe mir das Video gerne nochmal privat ein, Moritz. Ich sehe die ja oft in meinen Kommentaren. Ich gebe einfach trotzdem mal das Like, aber es ist mir fast ein bisschen zu heikel, weil das letzte Mal wegen 10 Sekunden oder 19 Sekunden, als ich ein anderes Lied gezeigt habe, das copyrighted war, direkt der ganze Stream, 1 Stunde 40 Minuten komplett blockiert gekommen. Ich möchte den Stream am liebsten noch ein bisschen online behalten, also verzeih mir, wenn ich da ja, nur einfach ein Like gebe und ich ziehe mir das Video dann nochmal ein. Aber es scheint einfach noch geil zu sein, es scheint wirklich noch nice zu sein. So. Bist ein cooler Typ, danke Noelia. Ey, danke auch nochmal für deine kleine Spende, das ist wirklich sehr, sehr geil. Danke, danke, danke. Von Fribourg, ja, ich komme von Fribourg. Sorry, falls jemandem nicht Migros Eis inklusive. Ja, genau, dann nehme ich auch noch mit. Top 10 Erich, genau. Vollbild, okay, mache Vollbild, habe ich gemacht. Seisler, ja genau, bevor Fribourg. Kannst du auf ein Lied von Fast Bänkler reagieren? Ist eine Schweizer Band. Fast Bänkler, oh. Kannst du das neue Mark Galaxy Best of von mir schauen? Kennen uns von Insta. Josh. Genau, das kann ich noch machen, auf jeden Fall, Josh. So, aber jetzt ziehen wir uns mal hier. Ah ja, bitte zieh dir das Video ein. Hast schon zwischen die letzten zwei Livestreams probiert. Oh, sorry. Jetzt dumme Sau, lol, muss ich auch noch mir reinziehen. Also, zuerst einmal hier. Zuerst jetzt dumme Sau lol und das andere Video habe ich hier auf dem anderen Pad. Dumme Sau lol. So. Und, meine Damen und Jungs, habt ihr eigentlich diese Woche irgendetwas Spezielles gemacht? Oder, nein, anders gefragt. Vorher bin ich gerade Tennis spielen, kurz noch. Vor dem Stream hier bin ich noch gerade Tennis spielen. Und währenddessen habe ich mir gefragt, macht irgendjemand von euch Sport, also spezielle Sportarten? Habt ihr vielleicht vorher noch Training gehabt? Was macht ihr so? Sportliche Aktivitäten oder tut ihr einfach zocken oder so? Was macht ihr in der Freizeit? Das würde mich noch interessieren, was hier meine Abonnenten in der Freizeit so machen. Das würde mich wirklich interessieren. Also, Winter Action 2, dumme Sau, lol. Also, da Da bin ich gespannt. Erwarte tu ich so halbwegs etwas. Also ich weiß es nicht. Mal gespannt. Warnung, nicht zu Hause Also 15 Minuten ziehe ich mir wahrscheinlich nicht ein, aber ich ziehe mal den Anfang ein. Nachmachen. Dude. Meine Ohren. Sorry, meine Ohren, die sind komplett am Arsch. Fidget Spinner Video. Nice, danke. Es kommen gleich Livestream Best-ofs. Ja, genau, der Josh macht Livestream Best-ofs. Wahrscheinlich von meinen Streams. Das ist geil. Danke, danke. Podcast für euch hören, Uni Hockey. Unser Podcast, Privatchat Podcast, der beste Podcast auf der Welt. Oder, meine Damen und Herren, oder? Hier ist niemand um mein 19 cm Bett. So, Fotografieren, oh geil, geiles Hobby. Unihockey, oha. Fußball, habe ich auch mal gemacht. Fußball habe ich auch mal gemacht. CrossFit, holy shit, CrossFit. Psch, diesen hier. So, CrossFit, ich gehe reiten. Ja klar, das habe ich mir schon gedacht. Kampfsport und Sportschießen. Okay, Kampfsport, Sportschießen. Nice. Nice. Jensen! Moinsen! Moin, moin! Sagen alle mal Hallo im Jensen, Alter. 12 Franken hat er mir hier auf meinen Nacken rausgehauen. Grüße gehen raus. Ey, danke sehr für deine ganze Spende. Es ist besser, ich bin besser bezahlt als eine Nutte in Polen. Genau, so. Hornusse, ja moin. Reiten, joggen, wie alt bist du? Ich bin tatsächlich knackige 13 Jahre alt. Ich tue Fußball spielen. Shooten tue ich hure gerne, Fußball ist hure geil. Biken nein so. Und filmen, aber habe leider keine Eier, auf YouTube zu gehen. Mach einfach trotzdem YouTube irgendwie. Vielleicht mal mit einem Kanal, wo dir die Leute nicht kennen und so. Genau, also. Machen wir weiter mit dem Video hier. Aber für Erwartungen muss ich sagen, habe ich nicht an das Video irgendwie. Es hat mir so ein Vibe, so von ein Vibe, so eine Stimmung von irgendwie 2003 Videos oder so, keine Ahnung so. Und ehrlich, Real Rap, die Musik da, also so das Gegröle und so, ich weiß nicht, wie die Musikrichtung genau heißt, da gibt's ja, ich weiß doch nicht, Metal, Hard Rock, ich komme nicht, ah, nice, Sally, wie geht's? Schwarzfell Blackfur, ist das richtig ausgesprochen? Hey, Ehrenmann, 12 Franken und der Jensen Omi back in the business mit "Pass auf, die verdienen noch gut." Ja, Nice. Jetzt kommt Spende hier. Ja, die ein oder andere, ich sage mal, die ein oder andere Frau auf dem Straßenstrich, die verdient wahrscheinlich schon nicht schlecht. Aber ich verdiene besser mit YouTube. So ein Ding ist das. So, machen wir weiter. Aber wer hat die Musik gern? Ich meine, das hure Metal, das Gegröle, ich weiß nicht, das heißt Metalcore. Ich has persönlich nicht so gern. Ich weiß nicht. Natürlich, jeder kann hören, was er will. Das ist mir gleich, wenn das andere Leute hören, aber irgendwie ich bin nicht so Fan von der Musik. Herzlich willkommen, meine hochverehrten Damen und Herren. Und willkommen zum endlich und lange ersehnten Teil 2 von Winter Action. Wir sind hier in Lech. Es windet, aber es ist ein wunderschönes Wetter. Die Ramp ist aufgebaut und wir wünschen Ihnen sehr viel Spaß mit den folgenden Sprüngen und Stürzen. Hat der Rastas oder so irgendetwas? Ist das ungespielt in seinen jungen Jahren, wo er noch gekifft hat oder so? Ah ja, Quietschi ist leider verhindert, da er eingegipst ist. Gibt's denn sowas? Deswegen müssen Sie heute mit mir allein vorlieb nehmen. So, der Wind in dem Video, der ist lauter als der Top 10 Erich in seinen Videos. Er ist lauter als der Top 10 Erich in seinen Videos grölt. Ja, eben, ich kenne viele Leute, die Metal gerne haben, und ich habe auch Bekannte, die Metal gerne haben, aber ich selber feiere sie nicht so. Ich weiß nicht, wieso. Ja, genau. Mit einer Ramp und diversen Das ist das Equipment, das man braucht, meine Damen und Herren. Hure Bobs und das ist noch eines. Irgend so ein Board. Surfboard oder was? Sie aufzubauen. Die Ramp. So, wie wir Action gesehen hier. Damen und Herren, Oh, genau auf den Rücken. Genau auf den Rücken, meine Damen und Herren, das. Ja, Ungarn noch nie gekifft. Ja, das weiß ich auch, dass der Ungarn noch nie gekifft hat, aber trotzdem, das ist Vorurteile. Nein, Spaß natürlich. Aber der Dude hat sich jetzt den Rücken so verhämmert. Ein bisschen grün Zeugs würde ihm wahrscheinlich nicht schaden. Morgen nicht arbeiten. So, ich wollte den anderen Bob sehen. Oh! Wow, fuck! Zum Glück ist der Schnee so tief. Der Winter, also Real Talk, ist bei uns der Schnee nie so tief gewesen. Ich hätte das niemals können machen. Schaust du Champions League, also Barca gegen Liverpool? Leider nicht. Also ich gucke leider nicht. Also mal, ich würde es gucken, wenn ich jetzt nicht hier am Streamen wäre. Also, ja. Oder ist das morgen? Das ist doch morgen, oder? Ich weiß gar nicht. Kein Plan wieso, aber es hat für mich so, denn die Videos haben für mich so ein bisschen ein Vibe wie früher die Hure Dings-Videos, die Jackass-Videos, genau. Weiss da außen noch jemand von euch, was Jackass ist, und habt ihr Jackass-Videos euch eingezogen? Jackass ist der Shit. So, ja, leider kommen gewisse Nachrichten nicht angezeigt, weil sie irgendeinen Link oder so beinhalten, aber das Video wo du mir geschickt hast, mit der Rösser, das ziehen wir noch kurz ein. Wenn bist du aber beim Radio? Ich bin meistens am Sonntag im Radio. Sonntag am Morgen. Zum Sprung landet man dann nur noch auf dem nackten Rasen. Ausbau geguckt. So eine kleine Plastikschale legt. Na scheiße. Sind das Schweizer? Sind die Typ Schweizer oder wie? Ah, ich hab keinen Bock auf die Nummer. Alle bereit? Oh, nee. Er steht jetzt da unten mit seinem kleinen Plastikteil. Ja. Nicht einmal das Gleiche. Weißt, das Gleichgewicht hat er nicht mal gegeben. Hier, ich weiß nicht wieso, ich lache von dem Scheiß. Also warte, hier schnell. 0,5. Jetzt ziehen wir uns ein, wie der sich hier einschlittert. Ja, nochmal hier die Szene hier. Er liegt nicht einmal mehr auf dem Dings. Sein hure Bob ist irgendwo. Ja, moin. Oh Mann. Ja, moin. Ist noch gerade auf langsam gekommen. So. Ja, moin. Das ist der Piss. Ja, also ich habe das Gefühl, wie es jetzt gesehen, das Video. Aber es ist noch lustige Dudes auf jeden Fall. Dumme Sau, lol. Nice Dudes. Like ist da. Übrigens, like, ich hätte das Streamer like. So ein Ding ist das. Kannst du mal auf Gewitter im Kopf reagieren? Ja, die habe ich auch schon oft gesehen. Ja, Xulululu, moin. Kannst du mal auf Gewitter im Kopf reagieren? Ich kann die auch noch schnell mir einziehen. Ich habe schon viel von ihnen gesehen, schon viel von ihnen gesehen und ein Video habe ich noch nicht gesehen. Das ziehe ich mir wahrscheinlich den Nein auch noch gerade ein. Jetzt hat aber noch jemand etwas vorgeschlagen und zwar hier. Also, warte mal, ich muss das mal hier oben kopieren. Also, nur mal kurz mal. Drei, so. So, ist das das? Oh, sheesh, boys. Hier, das Video hier. Also, nur mal kurz. Das hat jemand vorgeschlagen, der hier im Stream dabei ist. Wahrscheinlich geht mir auch so. Ist es jetzt nicht so euers. Also jetzt zum Beispiel hier. Mit dem Rosszeugs. Ich verstehe, dass das ein Hobby ist von vielen Leuten und so, dass das viele Leute gerne haben und so. Aber eben jetzt irgendwie hat es mir noch nie etwas gesehen, irgendetwas mit Rösser zu machen, Rösser zu reiten zum Beispiel. Vielleicht im Bett hinten. Nee. Nee, also irgendwie, ich bin nicht so der Ross-Fan. Weiß nicht, wieso. Aber wir ziehen es kurz ein paar Sekunden von dem Video ein da. Hat irgendjemand von euch, ich komme mir ganz spontan in den Sinn, mir kommt die ganze Zeit spontan in den Sinn, richtiger Spaß. So, hat irgendjemand von euch Dings gesehen? Avengers Endgame? I was silent until now. No, you made me. I won't unleash me, unleash me, don't hold. Ja, eben, also ich weiß auch nicht, ob das Lied jetzt Copyright geschützt ist oder so. Also eben, es ist ein netter Vorschlag, danke, hast du den Vorschlag gemacht, aber ich bin halt irgendwie nicht so der Fan von. Nice. Oh, ja, Xulululululu, der Ehrenbruder Streamer. Checkt übrigens einmal sein Stream ab. Er streamt auf Twitch und man hat auch einen YouTube-Kanal. Ja, Xulu. Sehr cooler Dude. Endgame, ne, ich spoilere auf jeden Fall nicht, aber Endgame ist wirklich ein geiler Film. Wir sagen dazu nicht. Also nochmal zum Ross-Video. Ich finde es cool, das Ganze, aber irgendwie bin ich nicht so Fan. Genau. Also, jetzt dieser Peter. Er hat nämlich ein Video. Hieß doch nicht dieser Peter? Peter. Hier, einfach Peter. Ja, moin. Also einfach Peter. Oder Spendi hat das Video Darf gemacht. ich jetzt heute rum? Ne, hier. Hier. Was geht ab? Also, hier. Sieh hier. Was geht ab, YouTube? Zwei Dumme, ein Gedanke. Was geht ab, YouTube? Digga, kannst du mal hören da? Peter, Bruder. So, Peter hat das Video uploaded mit Gewitter im Kopf, also mit dem Boy, der Tourette hat. Ich weiß gerade seinen Namen gerade nicht mehr, seinen Vornamen nicht mehr. Aber auf jeden Fall zwei sehr sympathische Leute, wo der eine Tourette hat und eine Tourette-Form hat, wo er noch Fluchwörter sieht zwischen ihm, wo er sozusagen er sich selber ist, sieht er noch Fluchwörter und das ist manchmal schon ziemlich, ziemlich lustig. So, ja, jetzt reagiere ich auf den Shit. Monte reagiert auf Tourette Talk. Ja, muss ich mir da nochmal einziehen, ja. Das ziehen wir aber wahrscheinlich der Privati oder so. Kenne dich schon dick lange. Oh, ich bin auch 13. Ja, Schwarzfell, Blackfur. Ja, ich bin auch 13, also ich bin wirklich ungefähr 13. Er heißt Jan. Ah ja, genau, er heißt Jan. Genau, er ist wirklich ein sympathischer Dude. Und jetzt fangen wir das Video an. Bin gespannt, also das könnte wirklich lustig werden, das Video. Herzlich Und Schwarzfell, Blackfur, ich bin auch 13. Ehrenmann, danke für die 12 Franken auf meinen Nacken. Sehr, sehr nett. Du bist wirklich ein Ehrenbruder. Auf dir, und zuerst nochmal Schluck. Auf dir wird angestoßen. So. Ja, genau, ja. So, machen wir weiter. Willkommen wieder Die auf Fresse, deine Stimme stört. Schon am Anfang, halt die Fresse, deine Stimme stört. Ja, moin. Was geht ab, YouTube? Herzlich willkommen. Ich zieh jetzt auch durch, okay? Guck mal. Was geht ab, YouTube? Herzlich willkommen hier wieder auf meinem Kanal. Was geht ab, Japan? Und Freunde. Neue Location, ihr seht das. Wir sind hier in Bonn, ja. Und wir spielen heute Zwei Dumme, ein Gedanke mit Special Guest, die ihr gleich sehen werdet. Was geht ab? Alles gut? Alles gut bei dir? Ich bin topfit. Was machen wir hier? Leider kein Foto für dich. Jetzt müsst ihr euch so vorstellen, Ding, die Heidi Klum sitzt sie so auf ihrer Stuhl mit den absoluten Fashion-Kleider. Warte, ich muss da schnell so, sitzt sie so auf ihrem Ding, so mit der Fashion-Ikone, sitzt sie so. Du Marie, heute habe ich leider kein Foto für dich. Ich weiß nicht, wieso ich das gerade gemacht habe. So, machen wir weiter. So. Was geht? Zwei dumme, ein Gedanke, ja? Zwei dumme, ein Gedanke mit Special Guest. Absolute Special Guest. Ja? Das wird richtig hart. Sollen wir die reinholen? Ja, ich würde mal sagen, die stellen sich kurz vor, sagen was und dann legen wir auch gleich los. Viel Spaß! Also, wir sind Jan und Tim von dem Kanal Gewitter im Kopf. Ja, aber die zwei, das sind die zwei vom Gewitter im Kopf-Kanal. Ihr wisst wahrscheinlich, wer sie sind. Sehr sympathische Dudes. Pommes! Und viele haben vielleicht schon mal ein Video von uns gesehen, die Zwischenrufe vorhin. Die wurden leider durch meine Gisela verursacht. Wichser! Und ja, wir freuen uns, dass wir heute gemeinsam ein Video drehen können. Pommes! Ja, da will ich halt auch nochmal sagen, dass wir das ganze Thema, also das Tourette-Syndrom und so, nicht ins Lächerliche ziehen und wie ich das ja schon häufiger gesagt hatte, dass ich das Ganze selber auch sehr humorvoll nehme. Genau, auf unserem YouTube-Kanal beschäftigen wir uns viel damit, einfach über die Krankheit Dein Gesicht aufzuklären. Über die Krankheit aufzuklären und unsere Zuschauer einfach mal in gewissen Situationen mitzunehmen. Aber genau das ist es. Also es geht ja nicht einmal darum, sich darüber witzig zu machen, über das, was man hat, oder über das Tourette-Syndrom irgendwie witzig zu machen, sondern es geht darum, ein bisschen Aufklärungsarbeit zu leisten, für dass die Leute vielleicht ein bisschen sensibilisierter sind und vielleicht Leute mit Tourette-Syndrom nicht abgrenzend zu behandeln, sondern ja, behandeln wie jeder andere Mensch auch. Und das ist, wenn das auch nur bei gewissen Leuten erreicht wird, mit dem Kanal, mit dem Video, in irgendeiner Form vielleicht mit dem Stream, dann ist das wirklich sehr, sehr geil. Und Ehrenmänner, die zwei, also wirklich sehr, sehr geil. Kannst du wieder im Kopf zu dir einladen? Ja moin, die kommen sicher hier in die Schweiz, hier in das kleine Zimmer rein und machen mit mir ein Video. Genau. Die wir mit dem Jan dann erleben, wenn wir unterwegs sind. Liebe Freunde, ihr wisst, wie es funktioniert. Die Marshmallows sind am Start. Am Start, oder? Die Marshmallows sind am Start. Der liebe Robin hinter der Kamera hat ein paar Fragen für uns. Ihr wisst, wie es funktioniert. Der Robin stellt eine Frage, zählt ab 3, 2, 1. Wir müssen gleichzeitig die Antwort abgeben. Wenn sie falsch ist, gibt's ein Marshmallow. Wenn nicht, dann geht's weiter. Robin, los geht's. Fangen wir an. Und zwar hätte ich gerne eine Automarke in 3, 2, 1. BMW. Bruder. Bruder, was fahr ich? Jedes Mal was das Gleiche. Fahr ich? Ja, aber was fahr ich eigentlich? Kein Mercedes. Oh! Hey, Obscuro94, danke für die 2 Franken. Sehr, sehr nice. Danke, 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 danke. Sehr geil. Ja. Supermarktkette. 3, 2, 1. Edeka. Ganz einfach, oder? Ein Urlaubsland in 3, 2, 1. Amerika. Ich muss los. Ein Körperteil in 3, 2, 1. Penis. Oh, ja, kann man gelten. Ja, Synonyme lassen wir durchgehen. Alles ja, gut, alles gut. Eine Baumart in 3, 2, 1. Okay. Ich bin auch eine Birke, Alter. Was für eine Birke, der Dude. So, ja, die Serie hat über 100.000 Abonnenten in 30 Tagen gemacht. Also, ja, ist wirklich krass. Also, ich meine, so gönnen ist sehr geil. Ein Gemüse in 3, 2, 1. Okay. Was? Du hast vorher nachgeredet. Nee. Hast du nachgeredet? Ja, klar. Ja, weil ich kein Gemüse kann. Er kann einfach kein Gemüse. Er kann kein Gemüse. Eine Klamottenmarke in 3, 2, 1. Nike. Ein Club in Stuttgart. 3, 2, 1. Highlife. Bruder, Perkins Park ist der bekannteste Club in Stuttgart. Passiert. Oh, hier, da kommt schon die Polizei gleich. Ah, hier, super mit Geldlicht. Eine Flugairline in 3, 2. Im Hintergrund einfach Bullenfotze. 2, 1. Lufthansa. Wenn ihr auch irgendwelche Fragen habt, könnt ihr auch einfach reinschreien, gell? Eine Geschlechtskrankheit. Frage! 3, 2, 1. Herpes. Nicht Herpes. Herpes, Geschlechtskrankheit. Nicht Herpes. Wie heißt es? Genitalherpes gibt's schon, aber ihr habt zwei verschiedene gesagt. Gemeint. Oh, Jaxululululu. Der Double Frank rausgehauen. Ehrenmann. Nice. Ich küsse deine Eichel. Eine Stadt in Deutschland. 3, 2, 1. Bonn. Stuttgart. Wo sind wir? In Bonn. Ich mach auch noch so. Ein Rapper. 3, 2, 1. Agent Rebel. Fliegende Enten. Donald Duck ist besoffen. Mörder. Im Hintergrund kommen einfach so viele Wörter von ihm. What the hell? Kommen jetzt bald die zwei anderen Dudes? Komm, wir ziehen jetzt gerade die zwei anderen Dudes ein. Let's go. Noch da? Überall verstauen, klein drücken, so wie es geht, aber. In der Nase. Ja, okay, nee, da besser nicht. Eine Farbe, wir fangen mal leicht an. 3, 2, 1. Gelb. Wichser. Eine Fastfood-Kette. In 3, 2, Was ich jetzt daneben? Ein Alkoholgetränk. 3, 2, 1. Bacardi. Direkt den guten Schild. Mörder. Eine Stadt außer Bonn. 3, 2, 1. Düsseldorf. Alter. Okay, schlechte Antwort. Ja, richtig schlechte Antwort. Hier. Könnt ihr noch reden? Ja. Alles gut? Ja, Mörder! Ja, was soll ich drin? Ja, aber er sagt schon, er kann nicht mehr. Klein mit der Zunge und so. Du bist ein Großmaul. Das stimmt allerdings. Eine Automarke. 3, 2, 1. Robin. Oh nice, Noelia Schneider. Ey, irgendwie kann ich sie nicht glauben, dass du 13 bist. Wieso? Oh, sorry. Sehe ich nicht aus wie knackige 13 Jahre alt? Oder wie? Also. Oder? Guck mal, hier die Haut. Also ich würde sagen, die anderen Leute im Chat. Ich sehe schon aus wie knackige 13 Jahre alt, oder? Also, ich weiß nicht, wie die es seht, aber 13 kommt her, oder? Also, schreibt jetzt mal in den Chat. Und danke für die 2 Franken. Also, auch wenn du eine Frage hast oder irgendeine Aussage oder so, ja, danke für die Spende. Danke. Oder, also ich sehe aus wie 13, oder nicht, Jungs? Und Mädels. Geil. Eine Hunderasse. Ja, oder? Ja, eben, oder? Also, ja, eben, ja, alle Leute schreiben hier im Chat, ja, safe 13, 13 kommt her, Maximum, also, bist höchstens 11, ja, eben, also, es gibt Leute, die mich sogar noch jünger einschätzen, siehst aus wie 10, ja, also, schon 13, ja, eben, siehst aus wie 17, nee, das ist zu alt. Oh shit! Ja, Xulululululu. Er haut einfach hier mit seinem mit seinem Kochlohn raus. Und er sieht mir, ich würde sagen, er geht schon auf die 30 zu. Ey, Bro, Ski, das stimmt, also hinter und vorne nicht. Nein. 13 Jahre und fast 5 Monate würde ich sagen. Ja, also ich bin auch knackige 13 Jahre alt, also ja, 13 wirst du erst in 13 Jahren. 2,5 definitiv. Oder 115. 115, nein, und leider noch nicht. Das wäre dem Urgroßvater, so ein Ding ist das. So, machen wir weiter mit dem knackigen Video. 3, 2, 1. Labrador. Alter! Das erste, was ich richtig gemacht habe, die 2 Dudes. Aber ich muss sagen, sie sind wirklich sympathisch. Ey, ja, Xulu, du musst dir nicht nur spenden, gell? Danke, Alexandra Skyline. Danke für das Kompliment. Am Limit, du bist hure am Limit, Alter. Ja, ich bin noch Limit 13, ich komme bald schon 14. Bald bekomme ich das Töffli-Permi. Also wie alt bin ich real? 13 Jahre. Und das Töffli-Permi, das kommt bald. Also das, bald kann ich mir, für die Leute, die es nicht wissen, was es ist, ein Mofa. Wahrscheinlich gönne ich mir so ein Puch Maxi. Puch Maxi S oder so, ja genau, Puch Maxi S, die sind geil. Das gönne ich mir wahrscheinlich. Eine Fußballmannschaft. 3, 2, 1. FC Köln. Ja. Alter, jetzt geht's los. Penis, Ex oder Gleichmacher. Eine Kameramarke. 3, 2, 1. Nikon. Oh, holla. Eine Süßigkeit. In 3, 2, 1. Marshmallow. Das ist so schlecht. Hey, Jungs! Du direkt da gegenseitig überbieten oder was? Jensen mit 10 Stutz pro Jahr ein Stutz. Okay, das ist schon 3 Stutz. Nice. Du hast schon 3 Stutz gespendet. Also hier, die blöde Anzeige ist irgendwie, dass es in die Anzeige, dass es nur, das sind die 11 Euro oder weiß nicht, was es ist, aber es sind eigentlich 10 Franken und er hat schon 3 Franken davor gespendet. Also jetzt gerade 13 Jahre alt gekommen und pro Jahr bekomme ich einen Franken. Und ja, Xulu, Bro, ey, ihr zwei Jungs, also, oder Ding, Jensen, du Siech, hey, Jungs, ich muss bald weg, also ich kann nicht mehr, ich muss hier auf mein Bett ein bisschen liegen, ich kann nicht mehr, weil so viel spenden, Jungs. Mit dem kann ich recht, ich bin nicht wohl, ich fühle mich, ich als Schweizer, wisst ihr, ich mache jetzt hier so die Pose da, so, ich fühle mich wirklich nicht wohl, also, ich weiß nicht, wie ich so Danke sagen. Danke vielmals. Ich trinke jetzt noch einen Schluck hier. Einen Schluck, sage ich auf euch. Prost, meine Damen und Herren. Prost, Jungs. Prost. Also wirklich Prost. Jungs, ihr spinnet. Ihr spinnet, ihr seid wirklich komplette Spinner, Alter. Aber gebt doch mal diesen Jungs ein Ehrenmänner. Also wirklich Ehrenmänner. Nein! Nein! Nein, Jensen! Nein! Hör auf! Hör auf! Hör auf! Oh Mann! Jetzt noch nicht gesehen. Aber warte, ich muss da schnell umschalten. Ich muss umschalten, für dass ich es gerade sehe. Jungs, ich glaube es nicht. Jetzt gerade hier auf dem Screen. Ihr seht es wahrscheinlich schon im Chat, aber jetzt kommt es erst im Stream irgendwo eingeblendet. Nein. Ich verliere es. Also Jensen hat 25, jetzt, 25 Franken gespendet und der Jaxululu einfach ist am Start mit 26 Franken. Jungs, also da muss ich dann wirklich mal hier, der da hier, das Küsse hier, Love. Love, oder? Love geht raus an euch alle. Hier, das Küsse hier. So, es ist viel zu überbelichtet. Mann, was ist da los, hey? Hier, holy shit. So viel, so viel. Also, Jungs. Ich komme nicht mehr klar. Ich komme nicht mehr klar. Ja, eben, es sind wirklich Ehrenmänner. Also, ihr müsst wirklich spenden. Alle Menschen da draußen, die auch den Stream jetzt gerade sehen, spenden müssen ihr nicht, aber Jungs, Love geht raus. Und ich habe mir auch schon überlegt, einmal einen Spendenstream zu machen. Ein Spendenstream, weil ich habe auch letzte Woche überhaupt nicht damit gerechnet, dass mir überhaupt irgendjemand etwas will spenden oder irgendwie irgendwo am Start ziehen oder so. Dass irgendjemand spendet. Also es ist wirklich unglaublich. Also ich kann es wirklich nicht fassen. Also das ist jetzt nicht gelogen und ist auch nicht auf Witz gemeint, aber ich kann es wirklich nicht verstehen. Oder ich bin hure dankbar, dass du mir das Zeug spendet und ich hatte Bock, nochmal wahrscheinlich einen Spendenstream zu machen, wo man wirklich auch mit anderen YouTubern probieren, viel Geld einzunehmen oder viel Geld, einfach ein bisschen Geld einzunehmen für einen guten Zweck. Und das wäre wirklich eine geile Idee und das hätte ich wirklich mal Bock zu machen. Ja. Hey, die Jungs, die haben vor allem Geld in sich. Was man muss nicht spenden. Auch Spendenstream bin ich dabei. Moin. Ne, aber Spendenstream, da würde ich dir oder gerne dabei haben, ja, xululululu. Da würden wir zusammen mit fünf verschiedenen YouTubern, das wäre richtig geil, mit hure fünf verschiedenen Leuten, auch wo andere Leute noch streamen und so, irgendwie würde ich probieren, für einen guten Zweck irgendwie zu spenden. Ich bin, also wie alt bin ich? Der Jaro Berger fragt, wie alt ich bin. Jungs, könnt ihr ihm doch gerade mal antworten, wie alt ich bin. Ich bin knackige 13 Jahre alt, das wisst ihr, oder? Was machst du denn mit dem Geld? Hey, ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Wahrscheinlich. Nice. Jensen, das kann man ja bei den Steuern abziehen. 2 Franken nochmal. Ey, das ist jetzt so viel gespendet, aber Digga. Digga, Digga. Ja, wir machen den auf jeden Fall. Ich mache den wahrscheinlich am Samstag oder am Sonntag, Freitag oder Samstag als Spendestream auf jeden Fall. Ja. Und als ob er 13 ist. Ja, also bald bin ich 14. Bald bin ich 14, bald kann ich mein Mofa fahren, genau. Was mache ich mit dem Geld? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Also, ja, bin mir wirklich nicht sicher. Und die Jungs, nochmal, also wirklich komplette Ehrenmänner. Was ihr da rausholt, ist nicht mehr normal. Also Jungs, wirklich, also nicht verpflichtet fühlen oder so. Also wir machen jetzt nochmal weiter mit dem Video. Ich habe mich ein bisschen beruhigt. Ich bin auch mit back in the business. Puh, shit. Also Stream ist heftig. Also das, mit meinen Nerven sind am Limit. Milo reagiert auf Schweizer Videos, steht im Titel. Er reagiert einfach auf Gewitter im Kopf, einfach auf deutsche YouTube. Ja moin. So, also, let's go. Machen wir mal weiter mit dem Video hier. Let's go. Okay. Eine Uhrenmarke. 3, 2, Rolex. 1. Rolex. Oh, yes. Da kennen die sich aus hier. Eine Sehenswürdigkeit. Sehenswürdigkeit. Pff, Paris, das Eiffelturm. 3, 2, 1. Kölner Big Ben. Oh, shit, hätte ich auch verloren. Erzähl doch mal was. Alles gut. Ja? Schön, dass ihr hier seid. Ich mag Züge. Was hat er gesagt? Ich mag Züge. Nice. Ey, ja, so, lulululu. Und sicher etwas zusammen, ja, Alter. Ich muss dir fast auch mit zurückgeben. Ist das ungeklickt auf Schweizerdeutsch? Kenneck. Wir fragen wir doch mal den Raum hier. Gut, haben wir das geklärt. Ja, merci für den. Also kann man allerdings mit 13 Auto fahren. Ja. Ist das. Milo, ist das ungeklickt auf Schweizerdeutsch? Ja, aber es ist nicht ungeklickt. Sondern Milo reagiert auf Schweizer Videos, aber er reagiert nicht auf Schweizer Videos, sondern auf deutsche Videos. Ja, moin. Machen wir weiter. Eine Hauptstadt außer in Deutschland. 3, 2, 1. Bern. Aber. Ich dachte, du hast gerade noch über England geredet, deswegen. Guck aber. Eine Ballsportart außer Fußball. 3, Handball. 2, 1. Basketball. Oh. Oh, Eine ja, Zahl da. zwischen 1 und 10. 3, 2, 1. 5. 5, 5, 5. Eben. Okay. Oh. Krass gewesen. Nico und Sascha haben dann eine Taktik, wir nehmen immer die 10. Okay. Ja, seid ihr bereit? Ein YouTuber. 3, 2, 1. Doggy. Was hab ich gesagt? Redi. Da hat übrigens die Gisela gerufen. Doggy B. Hast du Doggy Achso, B gesagt? hast du Doggy B Ja. gesagt? Ich hab den Mund voll, du hast den Arsch voll. Ja, ich hab nicht verstanden, was ist witzig. Na ja. Okay, das war's. Irgendwelche abschließende Worte? Hey, Wichser. Abschließende Worte. Wichser. Du kannst auch runtergehen, wenn es passt. So. Kamera-Movement ist im Griff. Schubst dich. Passen wir, sind wir alle drauf. So, liebe Freunde, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Gewitter im Kopf. Doggy Tim, B. Jan, vielen, vielen Dank fürs Mitmachen. Ja. Danke, dass wir hier sein durften. Ja, danke. Eine Riesenehre. Wir drehen auf jeden Fall jetzt auch was für die Jungs. Machen wir einen Zweiteiler? Ja, machen wir. Auch Ja. zwei dumme, ein Gedanke. Freunde, schaut auf jeden Fall auch bei den Jungs vorbei. Da kommt jetzt auch ein Video online. Vielen, vielen Dank fürs Mitmachen. Sehr nice Jungs, sehr sympathische Dudes. Gibt's da keine Emotes? Ey, ich weiß nicht, ich glaube, es gibt schon Emotes, aber ich weiß nicht. Ich muss das irgendwann nochmal einrichten oder so. Ich muss das wahrscheinlich nochmal irgendwie machen, weil ich weiß nicht genau, wie man Emotes einrichtet und so. Ich muss da alles noch ein bisschen drin kommen, wie man sich da auch in die Mitgliedschaft oder irgendwie. Ich weiß noch nicht genau, wie das Ganze funktioniert. Müssen wir uns nochmal ein bisschen besser informieren. Genau, jetzt ziehen wir uns noch schnell vom Josh, der Ehrenmann. Oh. Oh, Dude. Mit dem Kanal findet man nicht, oder wie? Josh. Oder habe ich es falsch geschrieben? Bin ich so ein Typ, der es falsch schreibt? Josh, Mark Galaxy. So. So finden wir's. Genau. Der hier. Der Dude. Der Josh. Hier, ultimatives Mark Galaxy Best of. Er hat das Best of von Mark Galaxy gemacht halt. Das ist, glaube ich, sein erstes Video gewesen. Und es ist sehr, sehr. Ey, ist da Twitch besser? Ja, also ich habe wirklich das Gefühl, Twitch ist für so ernsthafte Livestreams und für Leute, die es wirklich professionell machen, jetzt nicht so wie ich, so halb professionell, würde ich mal sagen. Für die ist Twitch auf jeden Fall besser, würde ich sagen, ja. Seegurke. Nice. Ganz, ganz großes Danke für den Franken, ist sehr, sehr geil. Schau mal, Endgame Cinema Start Fails. Ja, könnt ihr machen, aber ist dort zu Barbie LP, sind dort Spoilers drin oder nicht? Ching Chang Chong. Hallo, meine Lieben. Was für ein Spaß der Mark Galaxy, also ganz ehrlich. Und der Josh übrigens, also der, der das Best-of gemacht hat, macht er eventuell auch Best-ofs von meinem Livestream hier. Also, genau, vielleicht kommt das irgendwann nachher mal auf YouTube vorgeschlagen, das wäre geil. Und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Oh Mann, der Marcus. Aber gut, meine alten Videos sind überhaupt nicht besser. Digga, immer Hunger hat er. Habt ihr schon mal H2O getrunken? Ist das nicht Luft? Das ist nicht das für einen kleinen dreckigen. Wir sind auf dem Fußballplatz mit Sweeney und Tim hinter der Kamera. Hä? Wo bist du letztes in der Ferien gewesen? Ich wollte gerade das Wort sagen, das ich nicht darf. Hat der Mark Galaxy hier noch eine Frisur gegeben, was so ein bisschen normal war? Jetzt hat er ja jetzt macht er irgendetwas mit der Frisur, oder nicht? Jetzt machen wir noch schnell 3 Runden, weil wir bauen 3 Runden drin, weil ich das Wort richtig Okay, es ist weiss. Es kommt vom Himmel. Schnee. Ja, machen wir noch schnell 3 Runden, weil wir bauen 3 Runden drin. Also, wir sind jetzt hier drinnen angekommen und können Sie gemütlich ein bisschen hersitzen. Ah, das ist richtig chillig hier. Willst du nicht die Jacken abziehen? Die Jacken abziehen? Ja. Babes, man's not hot. Skriki Papa, eine Kukuturubum. Reagier mal auf Yo, Olli, Jonas Steinmann. Nee, auf den Untermensch wollte ich nicht reagieren. Also, Yo, Olli, ich habe gar nichts übrig von der Siech. Also, überhaupt nicht. Danke, Jonas, wirklich danke für die 2 Franken, aber auf Yo, Olli muss ich nicht reagieren. Da hört es bei mir auf und da habe ich auch gar keine Sympathie von so einem Menschen und dem wollte ich nicht irgendwie noch eine Plattform bieten oder so, da habe ich gar keinen Bock auf den Dude. Also, ja. Jetzt muss ich gleich die Jacke anziehen, weil man's hot, Alter. Mein Schwanz ist richtig lang. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ey, bist du nicht der Flavio Stocki? Ja, das ist jetzt vielleicht ein bisschen wack gewesen, aber es geht auch noch viel schlimmer. Okay. Ja, warte noch. Zuerst habe ich noch eine Frage an dich. What are those? Der Aski mit seinem Style. Du musst machen 1, 1,5, 2. Also so, warte, so. 1, dann 1,5 und dann 2. Jetzt 2. Das ist der Mark hier, der Dude, der Adrian Vogt, der Adi Totoro, und hier ist noch der Johnson mit seinem Fischerhütli. Flexi mit sich ein bisschen und lese mal ein bisschen Kommentare vor von meinen letzten Videos. Ah, warte schnell, ich habe ja 10 Jahre keine Videos mehr gemacht. Wie sagt der Thurgauer, einem, der ein richtiger Sacker ist? Ja, ein Sugo! Nein, schau, es geht eigentlich darum, dass man in unserer Gesellschaft oft gar nicht weiss, was hinter einer Person wirklich steckt. Also hinter mir steckt jetzt zum Beispiel so eine fast leere Flasche Cola Zero. Beste Witz ever. Kennst du Concrafter? Top 10 Erich. Kannst du einen Strike bekommen, wenn du reagierst? Auf was reagieren? Reagier auf den Tod? Super Idee. Reagier auf Yo Oli Diss-Track. Das hat ich leider schon gesehen. Kommst du auf die Fantasy Basel? Wann ist die? Die ist doch bald, oder? Das Wochenende oder irgendetwas so. Julian Bam und Dude Perfect, die können einpacken. Die können komplett einpacken, die Dudes, Alter. Wie viel Prozent von der Spende gehört eigentlich nach YouTube und wie viel dir? Ey, das ist eine gute Frage, Salotrix. Ich weiß es ehrlich gesagt nicht einmal so haargenau. Wirklich nicht, ich bin mir nicht einmal so sicher. Aber ich glaube gar nicht so viel, fast nichts, glaube ich. Von Spenden fast nichts oder nichts. Könnte ich mir täuschen, aber ich glaube nicht. Dessert. Hey, Jungs! Gefühlt, ihr wisst selber auch, wenn ihr in die Schule geht, wenn ihr durch die Stadt lauft, wenn ihr irgendwo seid, wie oft seht ihr genau den Rucksack von der schwedischen, norwegischen, irgendeiner skandinavischen Firma? Wie oft seht ihr den Rucksack? Gefühlt, jeder hat den Rucksack. Oder nicht? Also, komplett jeder, oder nicht? Also. Nice. Nice. Ey, ja, Xulululu, 2 Franken, danke dir. Das Weekend ist es. Heftig, okay. Ja, wahrscheinlich komme ich nicht. Wahrscheinlich, ich habe komplett nichts geplant. Revin sagt, ja, Revi habe ich nicht mehr so gern, aber vielleicht ziehen wir uns auch noch ein, aber wahrscheinlich geht der Stream nicht mehr so lang. Genau. Ich muss gehen, aber ist nice gewesen. Ey, Noelia Schneider, danke. Danke vielmals, bist am Start gewesen. Hat mich sehr gefreut, ist sehr, sehr cool gewesen. Ja, haben noch einen schönen Abend. Der Rucksack ist der grösste Abfuck nach Champion Bullies. Ey, noch nie gesehen. Stefan Bill, Bro, hast du den noch nie gesehen? Ja, also ich finde den Rucksack nicht hässlich oder so, ich finde ihn schon noch schön. Aber es hat nicht einfach jeder. Ja, er ist schon schön. Ich finde ihn schon noch schön und gäbig und hat viel Platz und so. Aber irgendwie hat nicht einfach gefühlt jeder Mensch auf der Welt. So, mach weiter. Die sind sehr ungesund. Ja. Klar nenne ich dich dann Hu. Und die Iris, macht die überhaupt noch Videos? Ich glaube nicht. Ich muss ein bisschen länger ausführen. Stell euch vor, wir sind nochmal das zweite Mal CubeCon. Warte, warte. Gut, stellen wir es vor. Wir sind nochmal das zweite Mal CubeCon oder so. Nochmal das zweite Mal? Ey, Alter, Alter, Gio, ich schwör! Mal zu! Okay, also überlebt. Kim Possible. Call me Big Gabirana Kim Possible. ist schon da! Moin. Wer macht das nächste Video? Nein, Video! Hallo! Na, mach ich noch. Mark Galaxy, keine Ahnung, was das ist. Ich sage euch mal etwas ganz ehrlich, Alter. Wenn ich eine Freundin hätte, habe ich leider nicht. Und er schreibt mir auf Insta. Schreibe ich mir nicht auf Insta. Ich wäre absolut der romantische Freund, Mann. Weißt du, einfach so, nicht immer, aber wenn es so passt. Romantisch Freund, gehen wir zusammen, ja. Wenn es heute 0 Grad ist und morgen doppelt so kalt, wie viel Grad ist es morgen? Ich würde so sagen, dass heute plus 0 Grad ist und morgen minus 0. Wenn es doppelt so kalt ist. Ah, das macht sogar noch Sinn. Warte schnell, Einstein. Jo, Sali Loris, du ist der Albert Einstein. Du, ich kann nur kurz sagen, hab einfach deine Schnurren, Alter. Sophie, du bist dumm. Girl of Need to Know. T-Shirt, typische City Mages. Könntest du mal auf Despacito zu reagieren? Geht nur 3 Minuten, was ist. Das wird aber auch irgendein Video sein. Also, das wird auch mal wirklich köstlich schmöchtlich sein. Ja, sie ist schon geil, aber hat halt jeder. So. Ja. Oder? So, jetzt müssen wir das. Ah, mein Hust! Absolut Husten. Gut. Übertrieben, was? Was ist das? Falls du es noch nicht gemacht, bitte abonnieren. Ey. Alle abonnieren, meine Damen und Herren. Ja, es ist dringend nötig, merci. Ah, und wenn wir schon gut dabei sind, bitte die Glocke auch noch aktivieren. Okay. Kannst du kurz einen epischen Shots machen von uns beiden? Ah, was? So laufen. So einen epischen Shots mit so dieser nice Musik, weißt du? So. Ah, die Musik! Heute schauen wir zurück. Nicht zurück zum Adi Totoro, weil der ist ja zurückgeblieben. Was würdest du machen, wenn du einen Tag eine Frau wärst? Ja, also. Ich glaube, ihr wisst etwa alle, was ich würde machen. In die Küche gehen! Dann bin ich ins Flug gestiegen, bin ein bisschen geflogen, aber das Problem ist, sie hat keinen Tank mehr gehabt. Oder habe ich gesagt, Scheiße, muss landen. Hörst du es? Hä, was ist das? Kommt das von hier? Hä? Das ist sogar bei mir im Zimmer gewesen, das höre es noch sogar auch noch ein bisschen. Ist nicht? Ja. Ah, nein, wahrscheinlich, ja. Hä? Wieso? Hä? Hä? Du auf mal, ich weiß nicht. Das war krass gewesen. Leute, ich bin niedergeschlagen. Ich bin am Boden zerstört, ich bin traurig. Shit, schau, es ist echt alles scheiße. Es ist wirklich alles scheiße. Weißt du, was scheiße ist? Ein brauner Haufen, der stinkt. So, und mit dem schlechten Witz. Nein, also nein, Mark Galaxy, also wirklich unterste Schublade, schlechteste Witz, den ich je gehört habe. Spaß. Der Mark macht schon geile Videos, also Mark Ehren, Mann, und da kommt bald auch noch etwas auf euch zu, was ich mit dem Mark zusammen mache. Genau, etwas sehr geil sogar. Sie hat schon geil, aber hat halt jeder. Kannst du auf Poetry Slam. Ja, es sind relativ viele Sachen, die ersten Videos von Schweizer YouTuber, das könnte man auf jeden Fall auch nochmal machen. Ja, also ich glaube, ich habe jetzt ungefähr eine gute Stunde gestreamt. Vielleicht noch ein bisschen mehr. Ich weiß gar nicht, wie lange ich gestreamt habe. Eine gute Stunde haben wir jetzt gestreamt. Ich wette fast noch ein Lied zeigen, aber ich weiß nicht, ob das, nein, irgendwie geflaggt kommt oder so. Aber nur mal kurz, ich riskiere es. Drauf geschissen. PMAC One. Kennt ihr das Lied da hier noch? Das Lied. Das ist wirklich old school as fuck. Kennt das Lied da noch jemand? Jungs. Ey, jetzt gehst du so, also nein. Ey, ja, Xulululu, Bro. Ich mache mich rar. Ich tu nur kurz einen Stream machen. Revi, ey, sorry, Bossgang. Wahrscheinlich tue ich nicht, ja, aber ja, Xulu, normalerweise, das habe ich gesehen. Reaction-Streams mache ich normalerweise wahrscheinlich auch nur eine Stunde. Weil, ich habe das Gefühl, dass Reaction-Streams, die länger eine Stunde gehen, irgendwie nicht so interessant sind und irgendwie nicht so gut sind. Irgendetwas für die Lachmuskeln. Die kannst du dir, nein, auch noch ein bisschen betätigen, indem wo du dir als Video vom, ganz einfach, vom Joshua spielt. Du siehst hier, genau so ein Ding ist das. So, aber kennt ihr das Lied noch? Kennt das irgendjemand noch? Das ist wirklich geil. Also, weil ich los ist kurz drin. Yeah. I get my best flows to test on my next shows while my whiteboard is marked up with expos. Urgeiler Song. My next moves are expos, the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something. Also der Song finde ich wirklich sehr, sehr geil. Also wenn ihr den noch nicht kennt oder so, der ist einer, wo... Also der Song ist wirklich urgeil gewesen, zu der Zeit, wo ich so MW2 gezockt habe, so Call of Duty MW2 gezockt habe, das ist dann wirklich ein geiler Song gewesen, der sicher nicht gepumpt und das ist wirklich geil. Vergesst nicht abonnieren und Glocke aktivieren, genau. Dann mach einen Fortnite-Stream und für jeden Kill spendet dir Jaxulululu 200 Franken. Genau. Für Stream. Ey, JK Music, auf deine Musik wollte ich sowieso nochmal reagieren, aber wahrscheinlich dann im nächsten Stream. Ich gehe auf Geisterbäder vertrauen, das Lied ist einfach nicht zu viel. Ja, der drauf! Das machen wir wahrscheinlich da irgendwie einer von den nächsten Streams. Und ja, meine Damen und Herren, ich würde sagen, der Stream, der ist da damit abgeschlossen. Nochmal als riesiges Merci an euch alle da draussen, wo ihr gespendet habt, wo einfach am Start seid hier bei diesem kleinen Stream. Ich meine, das ist ja Quickscope-Montage, genau, also das ist genau so ein Ding gewesen. Also Quickscope-Montage, auf alte Videos reagieren, das müssen wir auch nochmal machen, auf alte Sachen so. Ah, ist wirklich geil. Also so FaZe Clan und so, das habe ich dann hure hure gegeben. Und Nostalgiegefühl kommt da komplett auf. Das war wirklich geil gewesen. Hey, Ehre, merci mal, du fühlst es. Eben, wir reagieren dann nochmal im Stream drauf, JK Music. Ja, Xulu, ich schaffe es, ihn zu killen. So, wenn ist der nächste Stream? Genau, für alle Leute, die vielleicht jetzt nicht wissen, wenn wo der nächste Stream ist. Meistens streame ich so am Mittwochenabend, so auf die 8., 8:30. Normalerweise, wenn ich in der Ferien bin oder so, natürlich nicht, aber sonst normalerweise schon. Und da unten, ich sehe es, hier so unten noch eingeblendet, so hier unten, da, irgendwo da unten, ja genau, da, @MiloRomani auf Instagram, könnt ihr mir auch folgen. Da kommen bald auch mal mehr Fotos hoffentlich. Und in dem Fall auch einen schönen Abend, liket noch vielleicht, liket, gebt dem Stream noch ein Like, wenn ihr noch nicht abonniert hättet, abonniert den Kanal. Jungs, alles easy. Der Stream, der bleibt normalerweise jetzt noch online ein bisschen und wenn der Stream nicht geflaggt kommt oder blockt kommt, dann tun wir nächste Woche, ab nächste Woche ist das das Lied für den Livestream. Also, oh! Nice. Was? Wieso ist jetzt ein Nice gekommen? Scheiße, ich hab's nicht gesehen. Nein, ich hab jemand abonniert. Oh, jemand, eine Spende rausgekommen. Oh! Ja, Xulululu, 10 Franken, bye bye. Nochmal zum Schluss ein Ehrenbruder-Move. Danke, Bro. 10 Franken, krasser Dude. Ja, sag nicht. Danke, Jessica Piller. Bye, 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 Jungs. Let's go, 10 Franken zum Abschluss. Noch 10 Stutz. Und jetzt, schön nochmal. Ciao zusammen, bis zum nächsten Mal. Das ist geil gewesen, der Stream. Kuss auf eure.